Hillary, komm jetzt zu deinem Einzellagerfeuer. Viel Glück. Viel Glück. Ja, ich bin aufgeregt. Ich bin gespannt, was für Bilder ich bekommen werde. Die letzten Bilder waren natürlich alle sehr krass. Ich hoffe, der ist in sich gekehrt und hat gemerkt, dass es ein bisschen zu viel war. Ja, die Angst ist groß. Wenn er eine Verführerin geküsst hat, das wären für mich die schlimmsten Sachen. Ich lasse alles auf mich zukommen und schaue dann, was ich zu sehen bekommen werde. Hillary, willkommen zu deinem Einzellagerfeuer. Du siehst wie immer wunderschön aus. Danke, du auch. Mit welchem Gefühl sitzt du heute hier? Ich bin gespannt, was für Bilder ich bekommen werde. Ich hoffe, er ist nicht noch extremer geworden. Deshalb bin ich gespannt, was ich zu sehen bekommen werde. Das Kinodate hat für dich leider auch kein schönes Ende gefunden. Es ging um das Gespräch zwischen Jamie und Verführerin Victoria. Ja, das Gespräch war natürlich nicht schön anzusehen. Würdest du bumsen? Ja? Niemals. Hä? Du würdest niemals Sex haben, niemals. Ja, auf Toilette, wenn man nichts übt. Ne? Aber wenn diese Kamera nicht da ist, dann wäre das auch anders. Ja, es verletzt mich, sowas zu hören. Man denkt, er schätzt mich nicht, was ich nicht verstehen kann, weil er mich eigentlich wertschätzt. Aber Alkohol kann einige Sachen hervorheben, die man nicht kannte. Hillary, Jamie öffnet sich in der anderen Villa immer mehr. Alex und Jamie haben in der kurzen Zeit nicht nur eine emotionale Verbindung aufgebaut, Nein, bitte nicht. sondern auch eine körperliche. Ja, was heißt körperlich? Wir schauen es uns an. Als wir off-cam auf dem Date waren, gab es einen Moment, in dem wir eben alleine waren, ohne die Kameras. War er schon sehr touchy und wollte auch mal ein bisschen an meinem Popo fühlen, wie sich das Ganze so anfühlt. Und in dem Moment hat er die Gelegenheit genutzt, um auch mal ein bisschen anzufassen. Deine Proportionen sind ja auch aus der Hölle. Du bist so klein, du hast so einen Bottich. Ich denke, boah, was ich damit machen würde. Ich würde das Ding versohlen, dass du am nächsten Tag nicht sitzen kannst. Alter. Boah, ich würde dir gerne sagen, das ist ein Arschloch. Trenn dich bitte von dem. Barbie, komm her, du geile Sau. Ich mach mit dir Sachen, die hast du noch nie bei Ken gesehen. Es ist einfach kein geiler Mann, mit dem es sich lohnt, in einer Beziehung zu sein. Weil im Endeffekt wird ihr Selbstwert oder wird dein Selbstwert immer nur runtergedrückt. Ja, was die Dame da im Blond jetzt noch gesagt hat zuletzt, die kennen unsere Beziehung nicht. Ich bin eine sehr starke Frau und wenn man mich zu sehr unterbuttert, dann bin ich auch weg. Das weiß er auch. Deswegen, wir sind glücklich. Wir testen unsere Beziehung. Der testet sich anscheinend sehr doll, was ja auch völlig okay ist. Aber für mich hat er keine Grenze überschritten. Jamie hat Alex an den Hintern gefasst, als keine Kameras da waren. Tja, ich habe ihm gesagt, dass er das gerne machen kann. Das ist kein Problem. Für mich hat das keine Bedeutung. Der ist mir nicht fremdgegangen, weil er jetzt eine Frau in den Arsch gepackt hat. Macht er im Privaten nicht.
denke ich, aber damit habe ich gar kein Problem. Warum macht er sowas? Das ist Jamie. Hat er Bock drauf gehabt. Für ihn ist hat es keine Bedeutung. In der Villa entsteht der Eindruck, dass die Kameras Jamie daran hindern, noch weiterzugehen. Wie schätzt du das ein? Ich kann nicht in seinen Kopf reinschauen, ich weiß nicht, was er denkt, wenn er alkoholisiert ist. Man kann ja auch hören, wie doll er einen Tee hat. Ja. Das sind Emotionen, die er anscheinend dann verspürt, wenn er besoffen ist. Er ist ein Mann, aber der geht mir nicht fremd. Mich überrascht deine Reaktion seit dem ersten Lagerfeuer sehr. Hast du Angst, deine Emotionen zu zeigen? Ich habe keine Angst, meine Emotionen zu zeigen. Nur ich möchte nicht aus dem Affekt antworten, weil ich gerade sauer bin oder wütend bin. Das macht die Situation auch nicht besser. Vielleicht sage ich dann Dinge, die ich gar nicht so meine im Nachhinein, wenn ich drüber nachdenke. Ich mache das gerne mit mir selber aus, gucke dann, wie es mir dabei geht und handle entsprechend. Die Hülle hat halt so eine Fassade, ne? Die spricht ganz, ganz selten über Gefühle, ne? Nicht schlimm. Ich fand der Die will wirklich nicht. Die ist so loyal zu dem, die würde kein einziges schlechtes Wort über den sagen. Pass bitte auf dich auf und erlaube dir, auch mit den anderen emotional zu sprechen und dich wirklich zu öffnen. Danke. Du darfst jetzt zurück zu den anderen. There is no love, none lost, none found. Klar, es ist nicht schön, sowas zu sehen oder zu hören. There is no Aber ich bin so eine starke Frau, da kann ich drüber stehen und ich weiß, wie der Jamie das meint. Deshalb ist für mich noch alles okay. Und wenn ich ihn sehe, werde ich ihn fragen, was da in seinem Kopf abging. so you. Redet wie ein Löwe. Nathalie, bitte komm zu deinem Einzellagerfeuer. Mein Herz klopft wirklich sehr gerade. Ich bin mega aufgeregt. Man macht sich auf jeden Fall Kopfkino vorher. Ich habe schon irgendwie die Bilder von Patrick im Kopf, wie er da rumläuft, wie er Party macht. Ja, ich bin gespannt. Nathalie, willkommen zu deinem Einzellagerfeuer. Temptation Island hilft Paaren, offene Beziehungsfragen zu beantworten. Was wünschst du dir für Temptation Island und eure Beziehung? Ja, dass man sich einfach wertschätzt und dass ich halt auch im echten Leben dann darauf vertrauen kann, dass er niemals was machen würde mit anderen Frauen. Wertschätzt er dich? Er wertschätzt mich sehr, wirklich, wirklich sehr, ja. Und du ihn? Ich wertschätze ihn, aber ich sage das nicht oft. Und das tut mir auch wirklich im Herzen weh, weil er hat es wirklich verdient. Also er hat es wirklich verdient, auch richtig krass gewertschätzt zu werden. Und ich versuche das umzusetzen. Aber es ist klar, dass das nicht von heute auf morgen geht. Welche Bilder erhoffst du dir heute? Ich erhoffe mir einfach Bilder, die nichts Schlimmes zeigen. Also keine Grenzüberschreitung. Ich glaube nicht, dass er mir jemals etwas antun würde, beziehungsweise die Grenzen überschreiten würde. Aber man weiß ja nie, ne? Es kann alles passieren. Nathalie, Ja, Lola? es tut mir leid. Aber du bekommst heute keine eigenen Bilder. Ich freue mich für Sie. Ist das doch gut? Oh, krass. Das ist gut. Okay. Das ist hier eine einmalige Zeit. Genieße sie, so gut es geht. Das mache ich. Dankeschön. Du darfst jetzt zurück zu den anderen. Okay, danke. So I'm coming back, Ich bin schon ein bisschen enttäuscht, dass ich keine Bilder von Patrick gesehen habe. Klar kann das jetzt was Gutes oder was Schlechtes heißen, aber ich gehe da tatsächlich vom Positiven aus. Ach ja, Leute.
Boah, damit habe ich ja nicht gerechnet, ne? Ja, kann negativ sowohl als auch positiv sein. Ne? Ja, egal, aber ich habe heute nichts Schlechtes gesehen. Also. Kurz vor Ende, keine Bilder. Das macht vielleicht auch schlaflose Nächte. Raffaela, komm bitte jetzt zu deinem Einzellagerfeuer. Viel Kraft, Schatzi. Viel Erfolg. Oh mein Gott. Was mich jetzt triggern könnte und auch wird, falls ich es sehe, sind emotionale Gespräche über mich, über unsere Beziehung, intime Details. Ich habe Angst, dass er nicht mehr an mich denkt oder mich vergessen hat. Ich hoffe einfach, dass alles gut wird. Mein Herz ist total auf seiner Seite und ich hoffe, ihm geht's auch gut. Raffaela, willkommen zu deinem Einzellagerfeuer. Wie geht's dir? Ich bin aufgeregt, ich bin nervös, mein Bauch dreht sich und ich kann es gleichzeitig auch nicht abwarten, zu sehen, was du für mich hast. Wie leicht fällt es dir denn, dich hier abzulenken? Es macht Spaß hier in der Villa, ich will nicht lügen, ich kann mich schon gut ablenken, aber mein Kopf ist trotzdem den ganzen Tag bei Jeremy. Jeremy denkt auf jeden Fall sehr viel nach. Okay. Wir schauen es uns an. Ich mache schon extrem viel und so, ne? Eigentlich kriege ich viel weniger zurück, als ich gebe, so, ich schwör. Danke, Danke. dass du das jetzt auch endlich mal sagst. Aber das weiß ich ja Ey, bei dir eigentlich, denk aber ich ich mir- mach's. Nein, ich nein, mach's, aber du ich weißt mach's- das nicht so richtig. Doch, ich weiß es Ja? schon, das ist mir schon ganz Zeit klar, aber ich mach's halt irgendwie auch gerne, ne? Ich trage meine Frau auf Händen, ich schwör, ich mach alles für die, aber du musst halt auch mal ein bisschen zurückkriegen, so. Die Wertschätzung, die fehlt. Hier tut das natürlich noch mal, ja, wird mir das noch mal viel klarer, wie einseitig das vielleicht manchmal ist. Ja, Digga, da ist einfach irgendwas, so, das passt einfach nicht so. Ja, Weißt du, das denk ich auch. Gefühl, ne? Was genau meint Jeremy damit, dass eure Beziehung einseitig ist? Ja, weil er halt die meisten Sachen im Haushalt macht und ich halt immer einen kleinen Schubser brauche. Ich finde es halt krass, dass wenn ich ihn frage, hey, ist das wirklich schlimm für dich, ist das okay für dich, dann, nee, Hase, alles gut, ist kein Problem, ich mache das gerne. Und sobald er irgendwie dann mal 2 Wochen mit anderen Leuten ist es ein Problem. Warum kann man mir das nicht gleich ins Gesicht sagen? Was glaubst du, warum macht er das? Entweder er will mir wehtun, weil er vielleicht was von mir gesehen hat, was ihm wehgetan hat, oder sein wahres Gesicht kommt zum Vorschein. Ich habe keine Ahnung. Wie groß ist deine Angst, dass es da vielleicht eine Singlefrau gibt, die ihm das geben kann, was er in eurer Beziehung vermisst? Ja, wenn er eine Frau will, die ihn bemuttert und ihn betüttelt, dann soll er sich genau das holen. Dann kann ich da auch nicht im Weg stehen zu seinem Glück, der Pascha in seiner Beziehung zu sein. Raffaela, nicht nur Verführerin Franzi genießt die Zeit mit Jeremy, er ist auch alles andere als abgeneigt. Okay. Welche Eigenschaft hat Franzi, die du dir von deiner Freundin wünschst? Sieht verdammt gut aus. Ich meine jetzt vom Charakter her. Franzi ist so gechillt. Aber ist Rafa nicht entspannt? Also zu streiten macht so semi-Bock.
Ist sie hysterisch? Ja, naja. Manchmal ist dann so Beleidigung und so ein Scheiß. Dann fange ich halt an, auf Standby zu. Dann bin ich so da rein, da raus. Dieses Thema Beleidigung, das war ein großes Thema für ihn, womit er nicht ab kann, was Rafa sehr schnell macht, scheinbar in einem Streitpunkt, wo wir auch uns sehr einig waren. Ja, die Franzi hat so das gewisse Etwas an sich. Die geht nicht zu offense drauf, aber trotzdem auch einfach ist da so eine gewisse Spannung, ehrlich gesagt. Irgendwas, was sehr, sehr heiß ist. Heftig. Verliebt, der Junge. Oder der ist haushoch verknallt. Safe verliebt. Ja, das ist ein Brett. Was lösen die Bilder in dir aus? Ich versuche gerade nicht sauer zu werden, sonst bin ich wieder die Hysterische. Und beleidigen möchte ich heute auch nicht. Also lösen die ein bisschen Ekel aus, ehrlich gesagt. Ja, mir kommt es ein bisschen hoch, wenn ich das sehe. Ich habe gar keinen Bock drauf. Du beleidigst ihn? Der übertreibt. Ich muss so rumheulen. Alter, das ist schon krass. Was hat sie gesagt? Er soll nicht rumheulen. Ist es dir denn unangenehm, wenn du ihn zum Beispiel beleidigst? Nö. Wusste ich. Alter. Was sagst du ihm denn für Dinge? Opfer? Der sagt das doch auch zu mir. Habe ich jemals rumgeheult deswegen? Ich glaube nicht. Er spielt hier den armen, unschuldigen Jungen, der von seiner bösen Hexenfreundin so untergebuttert wird. Jeremy hat ganz klar formuliert, was ihm in der Beziehung fehlt. Was fehlt dir? Mir fehlt es einfach an ein bisschen Dominanz und Spaß. Ich würde auch gern einfach mal in meine Grenzen gewiesen werden. So. Ich will, dass du mich packst und mich da hinsetzt und sagst, bis hier und nicht weiter. Das heißt, du brauchst jemanden, der die Grenzen setzt, weißt nicht, wo die Grenzen sind. Ich weiß absolut nicht, wo die Grenzen sind. Nee, das gebe ich offen und ehrlich zu. Warum nicht? Ich bin so. Ich mache, was ich will. Ich bin frei und ich lasse mich von Emotionen einfach leiten. Ich weiß nicht, wo meine Grenzen sind. Raffaela, du bist hier bei Temptation Island, um vielleicht auch zu lernen, wo die Grenzen sind. Du wirst es hier auf jeden Fall herausfinden. Ich hoffe doch. Du hast noch ein paar Tage, nutze sie. Mach ich. Dankeschön. Du darfst jetzt zurück in die Villa. Machen wir uns nichts vor, das passt einfach nicht zwischen den beiden. Nee. Nein, das passt auch nicht. Aber vor allen Dingen das Beleidigen. Ja. Respektvoller Umgang in der Beziehung ist das Wichtigste. Hallo. Ich habe ihn nicht so eingeschätzt. Ich dachte nicht, dass der mich so auflaufen lässt vor versammelter Mannschaft. Aber man kann sich wohl in jedem Menschen täuschen. Ne? Ihr redet nicht miteinander, ihr behandelt euch anscheinend auch nicht immer respektvoll. Ich meine, wenn ihr seit 4 Jahren zusammen seid, so, was habt ihr denn da gemacht, wenn es ja anscheinend so ist, wie es gerade ist? So? Vielleicht passt es dann einfach nicht zwischen euch beiden. Und macht ihr in den nächsten Tagen noch mal Gedanken darüber, ob das alles einen Sinn macht? Zu denken. Genau, das ist der Fehler. Anstrengend hier schon wieder alles. Ich erkenne Jeremy überhaupt nicht wieder. Der geht mir einfach nur auf den Sack. Ich habe gar keine Lust, mich länger mit ihm zu beschäftigen gerade. Na, ist die Stimmung aufgeheizt und ihr habt noch nicht genug? Kein Problem. Hier geht's zur ganzen Folge. Hier gibt's noch weitere Videos und lasst unbedingt noch ein Abo da, dass ihr nichts mehr verpasst.